Ich war mein ganzes Leben lang getrieben. Immer auf der Suche nach Schönheit im Unbekannten. Wissenschaft heißt Veränderung. Diejenigen, die Wissenschaft heute betreiben, waren die gleichen, die glaubten, die Erde sei eine Scheibe. Ich werde beweisen, dass sie sich irren. Ich habe ein neues Element entdeckt. Du hast die Welt verändert. Aus diesem Grund fordere ich sie auf, mein Laboratorium zu verlassen. Wenn meine Forschung nicht für sich selbst spricht, dann haben sie sie völlig falsch verstanden. Du hast einen Stein ins Wasser geworfen. Was daraus wird, kannst du nicht kontrollieren. Ich hoffe, dass die Welt irgendwann voller Licht ist. statt voller Dunkelheit.